Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes Novene zur heiligen Mutter Anna Begrüßung der heiligen Mutter Anna O heilige Mutter Anna, mit deiner liebsten Tochter Maria und ihrem göttlichen Sohn Jesus Christus grüße ich dich O heilige Mutter Anna, mit deiner liebsten Tochter Maria und ihrem göttlichen Sinn, Jesus Christus, grüße ich dich Ich bewundere die Größe, zu der dich Gott erhoben hat Ich bewundere die Größe, zu der dich Gott erhoben hat Durch Maria danke ich dem Allerhöchsten für all die Gnaden, die er dir erwiesen hat Durch Maria danke ich dem Allerhöchsten für all die Gnaden, die er dir erwiesen hat Dir empfehle ich mich, so wie die Mütter und die Jugend heute und alle Tage des Lebens Steh mir bei in allen Versuchungen und Gefahren, besonders aber in der Stunde meines Todes Freu dich, o glückselige Mutter Anna, da du eine Tochter empfangen hast Freu dich, o glückselige Mutter Anna, da du eine Tochter empfangen hast welche die Mutter des Welterlösers wurde Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Freu dich, o glückselige Mutter Anna, Mutter der Himmelskönigin Denn aus dir ging hervor der hellglänzende Meeresstern Freu dich, o glückselige Mutter Anna, Mutter der Himmelskönigin Denn aus dir ging hervor der hellglänzende Meeresstern Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist Freu dich, o glückselige Mutter Anna, Mutter der allerseligsten Jungfrau Maria Die als immerwährende Jungfrau zugleich Mutter unseres Erlösers ist Freu dich, o glückselige Mutter Anna, Mutter der allerseligsten Jungfrau Maria Die als immerwährende Jungfrau zugleich Mutter unseres Erlösers ist Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, du auch jetzt und aller Zeit und in Ebenheit Freu dich, o glückselige Mutter Anna, die du allein von Gott die Gnade empfangen hast Mutter Mariens und Großmutter Jesu Christi zu sein Freu dich, o glückselige Mutter Anna, die du allein von Gott die Gnade empfangen hast Mutter Maria und Großmutter Jesu Christi zu sein Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie im Anfang, du auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit Amen Freu dich, o glückselige Mutter Anna Frohlocke und freue dich ohne Ende Dass du von Gott so bevorzugt worden bist Bitte aber und flehe für mich bei Maria, deiner reinsten Tochter, der Herren Himmelskönigin Bitte aber und flehe für mich bei Maria, deiner reinsten Tochter, der Herren Himmelskönigin Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist O Gott, der du gewollt hast Dass die heilige Anna durch die Mutterschaft Mariens Der seligsten Jungfrau Mitarbeiterin am Erlösungswerk deines eingeborenen Sohnes sei Verleihe uns, wir bitten dich Dass wir die Mutter deines Sohnes und ihre Mutter Die heilige Anna auf Erden so verehren Dass wir in der Todesstunde uns ihrer Hilfe und ihres Beistandes erfreuen Und dich im Himmel ewig loben und preisen können Durch Christus, unseren Herrn, Amen O Gott, der du gewollt hast Dass die heilige Anna durch die Mutterschaft Mariens Der seligsten Jungfrau Mitarbeiterin am Erlösungswerk deines eingeborenen Sohnes sei Verleihe uns, wir bitten dich Dass wir die Mutter deines Sohnes und ihre Mutter Die heilige Anna auf Erden so verehren Dass wir in der Todesstunde uns ihrer Hilfe und ihres Beistandes erfreuen Und dich im Himmel ewig loben und preisen können Durch Christus, unseren Herrn, Amen Bittgebet Gedenke, o heilige Mutter Anna Dass noch nie gehört worden ist Dass jemand, der unter deinem Schutz geflohen Dich um Beistand angerufen Und um deine Fürbitte angefleht hat Verlassen worden sei Denn du bist eine überaus barmherzige Mutter Und hilfst allen Notleidenden Gedenke, o heilige Mutter Anna Dass noch nie gehört worden ist Dass jemand, der unter deinem Schutz geflohen Dich um Beistand angerufen Und um deine Fürbitte angefleht hat Verlassen worden sei Denn du bist eine überaus barmherzige Mutter Und hilfst allen Notleidenden Von diesem Vertrauen erfüllt Nehme ich meine Zuflucht zu dir Und bitte dich, o Mutter der Himmelskönigin Und Großmutter Jesu Christi Des Welterlösers Komm mir mit deiner mächtigen Fürbitte zur Hilfe Erflehe mir mit deiner glorreichen Tochter Maria Von Gott die Gnade Von diesem Vertrauen erfüllt Nehme ich meine Zuflucht zu dir Und bitte dich, o Mutter der Himmelskönigin Und Großmutter Jesu Christi Des Welterlösers Komm mir mit deiner mächtigen Fürbitte zur Hilfe Erflehe mir mit deiner glorreichen Tochter Maria Von Gott die Gnade Zu Ehren der neun Monate, in denen du die allerseligste Jungfrau in deinem Schoße getragen Und sie ohne Makel der Erbsünde geboren hast Will ich nun neun Ave Maria beten Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes Jesus Hochgepriesener Heiliger Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Für alle deine Gnaden Heiliger Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, Amen Hochgegrüßet seist du Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes Jesus Hochgepriesener Heiliger Anna Durch Maria sei hochgepriesen Gott ewig Lob und Dank Für alle deine Gnaden Heiliger Maria, Mutter Gottes Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes Jesus Hochgepriesener Heiliger Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Für alle deine Gnaden Heiliger Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, Amen Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes Jesus Hochgepriesener Heiliger Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Für alle deine Gnaden Heiliger Maria, Gott Gottes Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes Jesus Hochgepriesener Heiliger Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Für alle deine Gnaden Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes Jesus Hochgepriesener Heiliger Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Für alle deine Gnaden Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes Jesus Hochgepriesener Heiliger Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Für alle deine Gnaden Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, arme Sünde Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirb und Deine Liebe Gegrüßet seist du Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes Jesus Hochgepriesener Heiliger Anna Durch Maria sei Gott ewig Lob und Dank Für alle deine Gnaden Gelobt sei Jesus Christus Maria mit dem Kind Amin Amin